Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr bei meiner Food Lounge wieder mit dabei seid. Ich habe für euch heute etwas Himmlisches und zwar zeige ich euch heute meine Wölkchentorte mit Raffaello und Erdbeeren. Viel Spaß! Dafür brauchen wir ein paar Zutaten und zwar ihr braucht 2 Tortenböden mit einem Durchmesser von 26 cm. In der Infobox, also das heißt unter dem Video, steht ein Link zu einem Rezept von meinem Basic Biskuitboden. Dann braucht ihr noch für die Creme 300 Gramm frische Erdbeeren, 180 Gramm Raffaello, 500 Gramm Quark, 350 Milliliter Sahne, einen Teelöffel Vanilleextrakt, 50 Gramm Zucker und 7 Blatt Gelatine. Dann haben wir noch eine Verzierung. Dafür braucht ihr nochmal 200 Milliliter Sahne, einen Esslöffel Zucker, 80 Gramm Kokosraspeln, dann so ungefähr 9 Raffaello-Kugeln und dann noch 4 ganze Erdbeeren. Ja, das war's dann auch schon und dann legen wir auch gleich mal los. Ich habe jetzt hier meinen Biskuitboden und zwar einen, ihr braucht 2 Stück. Mein Rezept langt für 2 Böden und da legt ihr jetzt einen schon mal parat auf eine Tortenplatte. Dann geht es weiter mit den Erdbeeren. Die müsst ihr waschen, gut trocken tupfen, die sollten nämlich nicht zu feucht sein. Da schneiden wir das Grüne ab und die werden dann nur halbiert. Kann natürlich auch sein, dass ihr vielleicht weniger braucht oder mehr. Kommt auch darauf an, ob ihr halbiert haben wollt oder ob ihr sie gewürfelt in die Creme mit hineinarbeitet. Das könnt ihr machen, wie ihr wollt. So sah das Ganze aus. Dann kommen meine Erdbeerhälften auf den Boden und zwar lasst ihr am Rand noch so einen gut Zentimeter Platz und dann einfach kreisförmig verteilen. Dann kommt noch der Tortenring darum und dann können wir das vorerst mal zur Seite stellen. Dann geht es weiter mit der Creme. Dazu muss ich meine Gelatine in kaltes Wasser einweichen oder ja, einweichen lassen. Und zwar immer einzelne Blätter ins Wasser legen, damit auch wirklich zwischen allen Blättern Wasser hinkommt. Wenn ihr nämlich den ganzen Pack nimmt und da reinlegt, dann kann es nämlich passieren, was kann passieren? Das passiert dann, dass zwischen den Blättern kein Wasser hinkommt und dann dauert das Ganze etwas länger, bis das aufgequollen ist. Dann brauche ich meine Sahne, die schlage ich steif. Und bis wir die brauchen, gehen wir sie in den Kühlschrank. Gekühlte Sahne ist immer besser als lauwarme. Dann kommt hier mein Quark in eine Schüssel. Den schlage ich kurz auf. Da gebe ich dann den Zucker dazu. Und das Vanilleextrakt, ihr könnt auch Vanillezucker nehmen oder weglassen, wie ihr wollt. Und das wird verrührt. Ja, wenn alles schön verrührt ist, kommen die Raffaellos dazu. Ja, ich habe es jetzt hier mit der Hand zerquetscht, weil ich finde es einfacher. Und wenn ihr jetzt in einem Zerkleinerer, das klebt alles so fest und so, ich weiß nicht. Also ihr könnt natürlich die Raffaellos in einen Zerkleinerer geben und sie zerkleinern. Oder so wie ich, einfach so ein bisschen andrücken und dann in die Maschine geben. Die Maschine macht dann nämlich den Rest und zerkleinert sie komplett. Dann habe ich hier noch mal Zucker, das war aber von diesen 50 Gramm Zuckern. Also ich habe das auf ein paar Mal reingegeben, weil ich während des Backen noch herausfinden musste, wie viel Zucker ich brauche. Also insgesamt waren es 50 Gramm. Dann habe ich hier jetzt meine eingeweichte Gelatine, die drücke ich aus und gebe sie in einen kleinen Topf. Ich habe extra dafür so ein kleines Töpfchen. Nur für die Gelatine. Den habe ich echt schon ewig. Die lassen wir dann am Ofen schmelzen. Also leicht aufpassen, bitte nicht kochen lassen. Dann müssen wir wie immer die Gelatine der Creme anpassen. Dazu gebe ich einen Esslöffel damit hinein. Nicht wundern, da sind jetzt Klümpchen drin, das sind die Raffaellos. Ja. Und dann kommt das Ganze während des Rührens mit in meine Quarkcreme hinein. Schön gleichmäßig verrühren. Und dann zu guter Letzt kommt noch meine Sahne dazu und die hebe ich da einfach mit unter. Ich habe mal die Frage bekommen, ob man auch weniger Sahne nehmen kann. Ja, man kann es. Die Sahne dient einfach dafür, dass erstens mehr Masse ist und zweitens, das alles sehr schön cremig wird. Also das ist dann einfach so dieses Weiche in der Creme drin. Und natürlich kann man auch weniger nehmen. Aber dann wird es halt nicht so cremig. Dann nehme ich meine Creme und gebe sie auf den Tortenboden und auf die Erdbeeren drauf. Die ganze. Und das muss man natürlich auch schön gleichmäßig verstreichen.
Und wenn das dann schön verstrichen ist, kommt dann mein zweiter Boden darauf. Weiß nicht, habt ihr das manchmal auch, dass der zweite Boden irgendwie dann nicht reinpasst? Das passiert immer wieder mal und ihr seht auch, dass er da auf der Seite bricht, weil einfach zu eng war. Ich musste es dann ein wenig lockern, leider ein wenig zu spät, war schon zu spät, weil es eben schon gebrochen ist. Und ja, das passiert ab und zu mal. Aber das macht nichts, da ich die Torte ja komplett eindecke, sieht man das dann immer. Dann habe ich jetzt zum Verzieren diese 200 Milliliter Sahne mit einem Esslöffel Zucker steif geschlagen. Dann ist hier meine Torte und die decke ich jetzt damit komplett ein. Nimmt aber von der Sahne vorher noch so gute 6 Esslöffel weg. Die brauchen wir dann nämlich für die Tuffs. Ja, wenn sie dann eingedeckt ist, bestreue ich die ganze Torte mit Kokosraspeln. Wer noch einen intensiveren Kokosgeschmack möchte, tut sie vorher kurz anrösten, aber passt auf, dass sie nicht zu braun werden. Ja, und wenn sie dann eingedeckt ist mit den Kokosraspeln noch, gebe ich meine Tuffs drauf. Ich habe da eine Sternschelle genommen. Eine ganz normale. Ja, und wenn die Tuffs dann drauf sind, habe ich es jetzt so gemacht. Ich habe die restlichen, also noch die paar Erdbeeren, geviertelt. Ihr könnt sie auch ganz lassen oder halbieren. Habe 7 geviertelte Erdbeeren draufgelegt auf die Tuffs und auf die anderen 7 eine ganze Raffaello Kugel. In die Mitte habe ich dann auch noch Erdbeeren gelegt und dann noch die restlichen Raffaellos, die ich übrig hatte. Und dann war meine Torte fertig. Bevor ihr sie anschneidet, würde ich sie nochmal so gut eine halbe Stunde in den Kühlschrank stellen. Und das war jetzt meine Geburtstagstorte, die habe ich mir selber zum Geburtstag gebacken. Bei mir gibt es immer, wenn ich Geburtstag habe, irgendwas mit Erdbeeren. Ich weiß, Erdbeersaison ist noch nicht, aber ich wollte so eine Torte haben. Ich muss sagen, meine Erdbeeren waren aus Italien. Ich fand die nicht ganz so dramatisch wie die spanischen. Die spanischen schmecken ja nur nach Wasser. Also muss ich sagen, die aus Italien hatten schon ein bisschen einen guten Erdbeer. Also die hatten schon einen Erdbeergeschmack. Also das war eigentlich ganz okay. Ja, das war's dann auch von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen nach oben da. Abonniert meinen Kanal und wir sehen uns ganz bald wieder. Dann wünsche ich euch noch einen tollen Tag. Bitte passt auf euch auf und bis demnächst. Tschüss.